Moin, mein Name ist Marc, das ist That's Barbecue. Heute gibt es Arayes. Es kommt aus dem Libanon, ist in weiten Teilen des Nahen Ostens bekannt. Das sind gefüllte Fladenbrote. Im Prinzip ist das sowas wie Kebab im Fladenbrot, wenn man keine Spieße machen möchte. Die Zutaten sind dem auch ziemlich ähnlich. Ich habe die schon mal vorbereitet und ihr werdet sehen, das ist eine schnelle Nummer mit wenig Zutaten. Man kann aber auch mehr Zutaten nehmen, je nachdem, was man gerade da hat. Ich zeige euch die schnelle Nummer. Ich habe nämlich Ras El Hanout da. Wer es nicht da hat, kann es nachmachen. Das Rezept habe ich euch hier oben mal verlinkt. Oder ihr einfach die Gewürzmischung, die ich ins Rezept schreibe. Denn alle Rezepte mal wieder natürlich bei mir im Blog, auch dieses Jahr im Blog. Und da stehen nochmal Tipps und Tricks dabei, was man alternativ nehmen kann, welche Beilagen man dazu essen kann. Beziehungsweise auch die Beilagen, die ich dazu heute esse, sind da auch nochmal beschrieben. Aber reden wir nicht lange, es ist wirklich eine schnelle Nummer. Wir machen mal die Mischung, die Hackmischung fertig. Im Prinzip die Kebabmischung. Ja, ihr seht, das sind echt nicht viele Zutaten, die wir brauchen. Das sind schon alle Gewürze. Dann natürlich das Hackfleisch. Ich habe halb und halb genommen. Lamm, Rind. Und natürlich die Fladenbrote. Das sind so dünne Fladenbrote, die kann man wunderbar füllen und dann von beiden Seiten anbraten. Nimmt nicht so griechische Fladenbrote oder türkische Fladenbrote, die dicken. Die würden euch dann einfach zu schwarz werden. Im ersten Schritt werden wir die Petersilie mal fein machen. Da geben wir jetzt noch einmal Knoblauch zu, den habe ich schon gerieben. Und eine geriebene Zwiebel und die habe ich ausgelöst, damit da nicht so viel Zwiebelsaft drin ist. Ja, da gehe ich jetzt einfach mal fröhlich durch, bis alles schön fein ist. Wer keine Lust hat, das natürlich mit dem Messer zu machen, kann das Ganze auch einfach in einen Mixer geben. Ja, das reicht mir schon. Jetzt nehme ich die Mischung und gebe das einmal zum Hack dazu. Und da kommen jetzt auch schon die restlichen Zutaten hinzu. Das ist einmal Pulled Biber. Ihr könnt Chiliflocken nehmen, ihr könnt aber auch weglassen, wenn ihr das nicht so scharf mögt. Da habe ich hier Ras El Hanout. Andere Zutaten wären zum Beispiel Kreuzkümmel und solche Sachen. Könnt ihr nehmen, Paprika könnt ihr nehmen. Ich schreibe euch das einfach mal ins Rezept rein, was man nehmen kann. Ich nehme Ras El Hanout. Das wird da standardmäßig auch genutzt. Noch ein bisschen Salz und ein bisschen Pfeffer. Und schon sind alle Zutaten drin und ich kann verkneten. Ja, und ihr seht, eine schöne Hackmischung habt ihr jetzt mit Gemüse und ordentlich Gewürzen. So, das waren sie schon, die Zutaten, die da wirklich reinkommen. Wer jetzt aber sagt, ich möchte gerne Paprika drin haben, wie im Adana Kebab, der macht das einfach. Ihr müsst euch nicht dran halten, was ich sage. Ihr könnt natürlich gerne noch ein bisschen nachwürzen, eigene Zutaten hinzugeben. Das ist nicht verboten. Ich zeige euch, wie man das tatsächlich gemacht hat oder macht. Und wenn ihr sagt, ich stehe auf rote Paprika, grüne Paprika so ein bisschen da drin, hacke ich klein, schneide ich mit rein, dann macht das einfach. So, das war schon die Vorbereitung für das Hackfleisch. Und jetzt haben wir hier diese wunderbaren Fladen, die wirklich dünn sind, aber gut zu füllen sind. Das heißt, ich schneide die einmal durch. Und dann seht ihr schon, die kann man so wunderbar aufmachen. Und dann kann man sie füllen. Und ihr seht auch, wo man die hier nimmt, die sind wirklich hauchdünn. Das heißt, ihr habt nicht dieses dicke Brot, was erstmal erhitzt werden muss, sondern ihr seid gleich am Fleisch im Prinzip dran. So, ich mache mal 4 Stück fertig. Wird da so ein bisschen und dann verteilt er das Hack durchpressen und guckt man nach, ob er mehr braucht oder ob ihr schon zu viel habt. Die müssen gar nicht so dick werden. So, da kann noch ein bisschen was hin. Und so habe ich den ersten schon gefüllt. So muss das ungefähr sein. So dünn. Nicht mehr. Da kann man wenigstens 2 essen. So, damit ist meine Vorbereitung getan. Jetzt geht es an die Plancha. So, ich mache das Ganze auf der Plancha. Ihr könnt es auf der Plancha machen, ihr könnt das in der Pfanne machen oder ihr macht das auf dem Grill. Das ist egal, da macht das mit direkter Hitze, geht auch. Achtet drauf, nicht so große Flammenbildung. Genauso, ich halte jetzt die Plancha vor und werde sie dann ein bisschen runterkühlen wieder, damit es dann nicht so hohe Hitze hat und das Brot nicht ganz so verbrennt. Es soll knusprig werden. Es muss aber nicht schwarz werden. So, ich gebe ein bisschen Öl auf meine Plancha. Und ihr hört, die ist gut heiß. Das heißt, die erste Drehung bei mir wird ziemlich schnell sein. Oder anders gesagt, ich gebe erstmal ein Opfer drauf. Das hört sich doch gut an. Lass es aber nicht so lange liegen, damit die Hitze sich ein bisschen reduzieren kann und das Brot nicht zu schwarz wird. Also kurze Zeit später das erste Mal schon drehen. Und ihr seht, ordentlich Hitze dran. Das war eine gute Entscheidung. Und das gleiche mache ich auf der zweiten Seite auch gleich. Einmal drehen und ihr seht, schon weniger Hitze da. Perfekt.
Und jetzt gebe ich ein ganz kleines bisschen auf die Seiten drauf, ein paar Tropfen. So, und wenn die Hitze so ein bisschen reduziert ist, kann ich auch die anderen 2 drauf machen. Denn ich mache jetzt nur 4. Ich drehe wieder. Immer flippen. Und es riecht schon gut, das heißt, es dauert auch nicht mehr lange. Und ihr seht, das Hackfleisch sieht schon richtig gut aus. Das ist gleich fertig. Das Ganze dauert wirklich nur 5 bis 7 Minuten, dann sind die schon fertig. So, und dann geht es schon runter. Da sind die. In der Zeit kann ich schon mal meine Beilagen vorbereiten. Das ist einmal hier so ein Joghurt-Tahin-Mix. Mega lecker mit ein bisschen Zitrone, Salz, Pfeffer. Wie gesagt, Zutaten stehen im Rezept. Dann habe ich mir wieder Pink Onions gemacht, einfach dazu lecker. Ich wollte keine Sumak-Zwiebeln machen, weil ich mir einen Sumak-Tomatensalat gemacht habe. Ihr seht, schöne Zutaten dazu. Mega. Ja, und da sind sie. Wir machen einfach mal einen Mittelschnitt. Und ihr hört schon, es ist knusprig. Und so schauen sie aus. Geil, oder? Ja, und da sind meine Araignes. Ich meine, sehen die nicht herrlich aus? Sie duften gut und ich werde sie jetzt mal probieren. Das heißt, ich nehme jetzt einen und den verdammt heiß noch und gehe einmal noch mal durch den Joghurt durch und Mahlzeit. Mega. Es ist wie Adana im Fladenbrot zwischendrin, ohne Spieße. Eine geile Soße. Richtig gut. Macht es nach. Und, wenn ihr wollt, passt das ein bisschen selber an. Zwiebeln sind natürlich gut. Den Salat habe ich vorhin schon probiert, auch mega geil. Leckere Beilagen, gutes Essen, so muss das sein. Das war's schon wieder. Wenn euch mein Ausflug nach Libanon gefallen hat, habt ihr hier oben noch ein weiteres persisches Rezept. Ich habe noch ein weiteres Rezept. Hier oben könnt ihr kostenloses Abo abschließen, Glocke aktivieren, nicht verpassen, verpasst ihr nichts mehr. So, weil ich nicht sowas. Und habt ihr schon mal verpasst, alle Rezepte, wie immer bei mir im Blog. Wir sehen uns nächste Woche, wenn es wieder heißt That's Barbecue, That's Barbecue. Bis dann, ciao.